Hallo, ich bin Jelina und ich habe meinen Vater mitgebracht und wir singen sehr gerne unsere Lieblingslieder. Und es kommt nicht darauf an, ob wir gut singen, es kommt darauf an, ob wir Spaß haben. Und deswegen mache ich jetzt den Ton aus. Hashtag Seat Silent Songs Liebt ihr auch einen Song? Dann macht mit bei Hashtag Seat Silent Songs. Hashtag Seat Silent Songs Liebt ihr auch einen Song? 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 Untertitelung des ZDF, 2020